Grüß dich zurück. Wie in der letzten Episode, am Schluss der letzten Episode angekündigt, werden wir jetzt ein klein wenig hier in der Nuka World außerhalb rundum ein bisschen farmen gehen. Wir werden uns nicht auf die Gebiete versteifen, sondern alles, was sich rundum abspielt. Genau, ich hab da schon diesen hier vorbereitet, wo es einikommt. Die Ada ist leer und kann auch genügend einstecken. Also von dem her sollte das alles zusammen kein Problem darstellen. Was ist denn da? Ist da irgendwas herinnen? Nö. Hier. Ich muss aber offen und ehrlich gesagt gestehen, ich möchte auch genügend Dinge zusammenbekommen, was wir verarbeiten können, um an genügend Erfahrungspunkte zu kommen. Genau. Und vor allem geht mir die ballistische Faser aus. In den Werkbänken. So, was spielt sich da an? Nichts. Es fährt kein Bus nach Santa nirgendwo. Ah, da waren wir schon. Geh mir aus der Sonne, Ada. Nö. Hier gibt's nichts. Die Todesfalle. Ah, Teddybär. Einen Teddybären, den braucht Frau von Welt. Nichts. Hey! Sicher. Werfen Sie einen Blick darauf. Ja, wenn du nicht immer weggehen würdest, wäre das Ganze auch einfacher. Sehr gut. Lassen Sie nichts Nützliches zurück. Ah, sie versteht mich. Hä? Ach so. Ich weiß schon, ja. Das ist ein Mülleimer, ha? Ich benötige weder Schlaf noch Nahrung. Kurzen Augenblick. Jetzt haben wir eh drei oder vier Episoden mit genug Story gehabt. Jetzt möcht ich mal ein bissel so herumgadeln in der Umgebung. Das passt auch. Dort drüben ist ein Mülleimer, Mülleimer, Mülleimer. Wo sind wir hier? Ah. Hier wird wieder mal geschossen. Bin dabei. Aktiviere Waffen. Boah. Oh, oh, Achtung! Sag Bescheid, wenn du dich wehren willst. Oh, das nennst du ein... Oh, verdammt. Zeit, das zu Ende zu bringen. Ich gebe Ihnen Deckung, Wow. Ma'am. Ja, scheiß drauf. Wir brauchen die Materialien eh. Wenn wir später mehr bauen wollen. Nur, dass da ein legendärer Unternehmer dabei ist. Und die Kleidung. Kurzen Augenblick. Das war's? Hat das funktioniert? Ja. Das ist jetzt aber nicht dein Scheiß Ernst, oder? Ja, und so wird es dann später ausschauen. Ada, wo bist du, meine Kleine? Hey! Ja. Wo bist du, meine kleine Maus? Na, super klasse. Na, ich bin ein Trottel. Du hast nichts gesehen, du hast nichts gesehen, du hast nichts gesehen. Hallo. Ich hab nie verstanden, was Colter mit drei Banden in Nuka World wollte. Er hatte doch uns. Mehr braucht man nicht. Aha. Du bist ein außerordentlicher Flegel, du. Ein schicker Flegel. Da ist noch einer, noch einer, noch einer. La, la, la. Wahrnehmung und Charisma. Charisma. Unternehmerbrille, Wahrnehmung. Oh, oh, oh. Geil. Es hat sich fast ausgezahlt. Wann sie net immer so nervös wär. Psst. Da krieg ich immer Angst. Unternehmer-Scharfschützengewehr, das müssen wir uns alles in Ruhe anschauen. Sehr geil. Was kann ich für dich tun? Ada, du kannst weiterhin deine Arbeit so gut machen, da wird ich sicher net böse sein auf die. Tja, liegt da im Weg umetum. Mei. Haha! Schurkenpack. Wer will sich noch mit dieser geilen Mietzitant anlegen, ha? Naja. Mietzitant, wer den Begriff net kennt, das ist sowas in der Art wie a Oma, aber a der Hausdrachen draus, ne? Hat aber nix mit einer Mieze zu tun. Nö, nö. Was ist denn da? Oh je. Hallo Ameise. Die Ameisen haben sie aber auch noch wieder zurück einergenommen, weil du in Fallout 3 als Gegner gehabt hast. Bedrohung. Ada rennt gleich amok, auch schön. Vorsicht, hier! Hier drüben! Sind Sie verletzt, Ma'am? Ja, mein Herz ist gebrochen. Und da? Mein Herz ist gebrochen und die Seele entzwei. Um den kümmere ich mich. Ja, bitte. Ah, da ist noch was, schau. Schnappen Sie sie, Ma'am. Gut gemacht, Ma'am. Danke, Ada. Okay. Naja, wann's da schmeckt. Wenn es dir schmeckt, dann trink. Das bringt wenigstens ein bisschen Strahlung in dein Leben. Wissen Sie, wohin Sie sind? Auf Nimmerwiedersehen. Ja, wie gesagt, mir geht nämlich schon ziemlich was aus und jetzt müssen wir die ganzen Bestände wieder auffüllen. Wir haben ja zwei Siedlungen gebaut und ja, das hat jetzt alles ein bisschen gekostet. Aber die Musik erinnert so ein bisschen an Fallout 3. Ja, eher New Vegas. Entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Hab's schon. Und den Loot-Ausflug, den kannst nur mit der Ada machen. Erstens einmal kann sie genug tragen. Das ist einmal das Erste. Und das Zweite ist, sie halt da irrsinnig viel aus. Eigentlich wollt ich mich da ein bissel bewegen. Ja, ich hab den Wohnwagen da hinten eh gesehen. Schade. Es zahlt sich aber nicht aus, da uffigeh, gell? Da muss ja irgendwo jetzt ein Wohnwagen gewesen sein, wo ist der? Ah, da. Ah! Wart einmal! Wart einmal! Evan, Evan, das sagt mir was, das sagt mir was. Das ist irgendwem gewidmet. Das Ding gehört in ein Museum. Hi. Na hallo. Was führt dich denn den langen Weg hierher? Bist du immer so freundlich zu Wildfremden? Ich glaube, es hat damit zu tun, dass ich Leute nicht beurteile, ohne sie zu kennen. Tut mir leid, wenn ich dich kalt erwischt habe. Mein Name ist Evan. Ich bin schon seit Jahren hier draußen. Man könnte wohl sagen, ich mag Ruhe und Frieden. Und die Aussicht. Tja, schau's dir an. Die ist schon was Besonderes. Da du die Mühe auf dich genommen hast, mich zu finden, möchte ich mich erkenntlich zeigen. Brauchst du Vorräte? Wo ist der Haken? Klar, das wäre super. Ich helfe gern. Ich schau mal, was ich hab. Hier, bitte. Das habe ich vor einer Weile am Rand von Nuka World gefunden. Nützt mir hier nichts. Oh. Es war auf jeden Fall schön, einen Besucher zu haben. Du kannst gern bleiben und dich bei den Sachen bedienen, die hier überall rumliegen. Beachte mich nicht. Ich hänge hier einfach rum und genieße die Aussicht. Da war doch was. Evan, Evan. Da is um en Burm gangen. Aber wenn du's weißt, bitte ab in die Kommentare damit. Frisch mein Gedächtnis auf. Ein alter Mann braucht ab und zu Stütze. Was? Wenn Sie da draußen sind, finden. Ma'am. Danke dir. Waffe entsichert. So. Aha. Na okay, wenn wir wollen, dass unserem Charakter eine dritte Schamlippe wächst, warum nicht? So. Und wenn ich einen männlichen Charakter gespielt hätte, hätte ich gesagt, ihm wächst ein drittes Ei aus der Hose. Genau. So viel zum Thema Gleichberechtigung. Ups. So. Okay. Bringen wir es zu Ende. Das war der letzte von ihnen. Na Gott sei Dank. Hab schon Angst gehabt. Wir haben Gesellschaft. Ah, scheiße, ich hätt mer den kritischen Schlag vor ihm aufgehalten sollen. Boah.